Sitz. Das kenn ich gar net. War ich da schon mal? So, wieder Tor. So, da geht's auf jeden Fall net weiter. So, irgendwo sin mer da, wo ich eigentlich noch nie war. So, wo sin mer denn gekommen? Da waren mer. Ah, halt, da haben mer doch den Hubschrauber geschossen. Jetzt könnt mer aber auch das anders machen. Weil wir haben ja die Karten jetzt. Denn unser sind viele. Und zwar kann mer da umgehen. Weg. Und da reinschauen. Hä? Jetzt sag ja net, da ist die Turnhalle. Wow, tolle Abkürzung. So, auf jeden Fall sind wir jetzt da. Und dann geht's jetzt da runter. Weil sonst gibt's ja keinen Ausgang. So, jetzt sind die Tore offen nochmal. Jawohl. What the? Tok idafi. So, schaue mer mal. War anscheinend mal ein Aufenthaltsraum. Ich hab's. Da is verrammelt. Was steht da hinten? Ausseh. Oh, Scheiße. Ich hab's. Ich hab's. Ich hab's. Tja, da wird fleißig rumgeballert. So, und jetzt? Das kann ma nochmal da zurück. Komm schon, Angsthase! Und dann da rüber einer. Da war ja der Milton erinnert. Der Vietnam-Veteran. Ich hab's. Ich hab's. Und zwar is da eh offen. Ach, da waren wir schon. Is der schon wieder da? Ich hab's. Pass auf, da sind wir von da hinten gekommen. Ich hab's. So, und jetzt gibt's da, glaub ich, auch noch irgendwo so ein Magnetfeld, wo wir die Karten durchziehen können. Oder? Ich hab's. Naja, auf jeden Fall ist da ein Koffer. Ich hab's. Mit dem Fahrstuhl. Scheiße. jetzt haben se orange Anzüge an. Das heißt, wir sind im Hochsicherheitstrakt. War das schon immer in Rot? Is mir nei. Dafür is da stockfinster. Wer lauft da? Ach, er da. So, pass auf. Wo renne mer jetzt hin? Da kenne mer. Ich hab's. Hier muss doch irgendwo etwas sein. So, zwoate Schrotflinten. Seit wann gibt's die da herinnert? Jetzt schauen mer mal, was da gibt. Hoffentlich verlaufen mer uns net. Oder bleiben mer erst einmal bei dem roten Licht hinten. Laufen mer erstmal da um. Ich hab's. Aha, da haben mer e Karte übersehen. So, jetzt kann mer mal aufischauen. Geh weg. Hör auf zum Spinne. Wir sind auf dem Weg, die Welt zu retten. Was ist das? Ach, da unten ist er. Ich hab's. Wir müssen ein Stockwerk tiefer. Ich hab's. Aber unten war doch zu, oder? Schauen mer mal da um. Wo geht's so hin? Ich hab's. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Ah, da haben mer en Akkumulator. Ach, was mach ich denn mit dem Ding da? So, da drin gibt's noch was. Ich hab's.